Was haben Taser, getrocknete Orangen und Rasenwalzen gemeinsam? Sie werden alle auf die verrückteste und überraschendste Art und Weise benutzt, um Soundeffekte für Filme zu machen. Im Ernst, du wirst niemals erraten, welche Filmgeräusche mit diesen getrockneten Orangen erzeugt werden. Wie sich herausstellt, übersehen die meisten von uns Kinogängern eines der wichtigsten Elemente des Kinos, die Soundeffekte. Von zischenden Lichtschwertern von tapferen Rittern bis hin zu schreienden Außerirdischen, Tierimitationen und vielem mehr. Heute lernen wir, wie die berühmtesten Soundeffekte Hollywoods entstehen und versuchen sogar, selbst einige davon zu erzeugen. Wie geht man in Filmen überhaupt mit Ton um? Nun, wenn Filme gedreht werden, sind diese großen, langen Mikrofonarme, die man in den Aufnahmen hinter den Kulissen sieht, darauf ausgerichtet, die Dialoge der Schauspieler aufzunehmen. Der Regisseur und die Tontechniker geben ihr Bestes, um andere störende Hintergrundgeräusche wie Schritte, Körperbewegungen und andere Umgebungsgeräusche, die das Verstehen der Dialoge erschweren könnte, herauszufiltern. Es ist die Aufgabe eines Geräuschemachers, diese Hintergrundgeräusche im Studio nachzubilden oder sie durch neue, wirkungsvollere Geräusche zu ersetzen, damit sie bei der Bearbeitung des Filmes mit vollständig einstellbarer Lautstärke wieder hinzugefügt werden können. In Kombination mit einer genialen Mischung aus Audio-Mixing-Effekten, von Equalizern, Kompressoren und Hall bis hin zu Verzerrungseffekten und darüber hinaus sind die Endergebnisse dieser Zusammenarbeit zwischen Geräuschemachern und Toningenieuren absolut atemberaubend. Die sogenannten Foley-Künstler haben ihren Namen vom amerikanischen Soundeffekte-Künstler Jack Donovan Foley. Diese besonderen Soundexperten sind Meister der Szenengestaltung und wenn sie ihre seltsame, faszinierende Arbeit richtig machen, merkt man davon gar nichts. Schau es dir an. Geräuschemacher besitzen zum Beispiel eine Vielzahl von Schuhen, um das Schuhwerk der Figur auf der Leinwand perfekt nachzuahmen, und ihr Studio verfügt oft über eine Geräuschegrube, in der sie auf verschiedene Materialien wie Sand und Erde laufen können. Manchmal erfordert die Nachahmung der Figuren auf der Leinwand unglaublich spezifische Bewegungen, wie das Anziehen von Plastikverpackungen, um einen Wissenschaftler in einem Schutzanzug nachzuahmen. Oder das Treten auf einen Sitzsack, um Stiefel zu simulieren, die durch tiefen Schnee knirschen. Ziemlich befriedigend, oder? Die Arbeit eines Geräuschemachers besteht nicht nur darin, auf der Stelle zu laufen. Wenn Sie an einem Science-Fiction-Film arbeiten, müssen Sie Geräusche erzeugen, die es in Wirklichkeit gar nicht gibt, wie zum Beispiel das Schlüpfen eines Dinosauriers. Come on then. Come on then. Very good. Push. Push. Velociraptoren sind längst ausgestorben, aber das Geräuscheteam von Jurassic Park hat sie in dieser Szene wieder zum Leben erweckt, indem es langsam eine Eistüte zerdrückte, wie ich hier versucht habe nachzustellen. Nicht schlecht, oder? Allerdings bleiben die Raptoren in Jurassic Park nicht lange klein und wenn sie erwachsen sind, kommunizieren sie miteinander mit ungewöhnlichen, mittlerweile ikonischen Bellen. Die Raptoren in dieser Szene sind furchterregend, aber unglaublicherweise sind ihre Laute tatsächlich die Geräusche von zwei Schildkröten, die sich in Marine World, einem alten Wasserpark in Kalifornien, paaren. Die Originalaufnahme klingt ein bisschen wie die Geräusche, die diese Schildkröte macht, als sie sich mit einem Baumstumpf vergnügte. Ach, kleiner Kerl, das wird einfach nicht funktionieren. Aber zurück zu Raubvögeln. Wenn diese Jurassic Park-Ikonen ihre Beute anknurren wie hier, hört man eigentlich das schwere Atmen eines Pferdes. Ein bisschen so wie hier. Und wenn sie dann auf der Jagd sind, hört man die Geräusche eines jugendlichen Delfins. Und einer zischenden Gans, kombiniert. Diese Geräusche sind für sich genommen nicht besonders beängstigend, aber als die Sounddesigner sie kombinierten, schufen sie ein Monster, das völlig prähistorisch klingt. Kommen wir von den Dinosauriern zu einem modernen Filmtier.
In Filmen fliegen Vögel im Hintergrund und ein Geräuschemacher kann ihre Bewegungen nachahmen, indem er auf lustige Weise ein paar Handschuhe aneinander schnippt. Hier mein Versuch. Klar, meine Handschuhvögel klingen ein bisschen gummiartig, aber du verstehst, was ich meine, oder? Jetzt fragst du dich vielleicht, warum ein Geräuschemacher nicht einfach echte Vögel aufnimmt, um diesen Effekt zu erzielen. Nun, um ein echtes Tier aufzunehmen, müsste man die Tiere dazu bringen, sich genau wie auf der Leinwand zu verhalten und sie ohne Hintergrundgeräusche aufnehmen. Das ist schwierig und teuer, daher verwenden die meisten Filme einfach Geräuscheffekte. Diese Künstler haben eine ganze Reihe anderer einfallsreicher Techniken im Petto, wie zum Beispiel das Anziehen der Handschuhe und das Reiben eines sandbefleckten Bodens, um eine schlitternde Schlange nachzuahmen. Wenn sie Tiergeräusche nachahmen, versuchen Geräuschemacher normalerweise die realistischsten Geräusche zu erzeugen, die sie können. Manchmal verzichten Sounddesigner aber auf Authentizität und konzentrieren sich darauf, den dramatischsten Soundeffekt für die Szene zu kreieren. Ein gutes Beispiel dafür ist Der König der Löwen, ein Disney-Film voller Raubkatzen, die über den Kreislauf des Lebens singen und brüllen. Mufasas Brüllen ist unglaublich kraftvoll, aber diese Geräusche stammen nicht von einem Löwen, sondern von einem Typen namens Frank Walker, der in einen Mülleimer schreit. Great. Yeah, that was good. Der Film handelt von Löwen mit menschlichen Persönlichkeiten, daher wollte Disney, dass jede von ihnen ein ausdrucksstarkes Brüllen mit echten Emotionen hat. Um das zu erreichen, holten sie den bekannten Synchronsprecher Frank Walker an Bord, der den Raubkatzen durch Knurren ein bisschen Menschlichkeit verlieh, während der natürliche Nachhall eines Metalleimers sie noch beeindruckender klingen ließ. Von einem brüllenden Raubtier zum nächsten kommen wir jetzt zu einem der kultigsten Filmmonster der Geschichte. Die T-Rex-Geräusche in Jurassic Park gehören zu den größten Erfolgen der Geräuschkulisse aller Zeiten. Passenderweise sind die massiven Schritte tatsächlich fallende Redwood-Bäume. Und sein Atem wurde aus dem Blasloch eines Wals aufgenommen. Einige Teile des Sounddesigns des Monsters sind aber überraschend klein, wie zum Beispiel sein berühmtes Brüllen, das auf dem Ruf eines Baby-Elefanten basiert. Bei der Entwicklung des Brüllens haben die Sounddesigner die Tonhöhe der Aufnahme des Elefantenbabys gesenkt und sie dann mit dem Knurren eines Löwen und dem Brüllen eines Alligators kombiniert, um die gesamte Palette der T-Rex-Laute zu erzeugen. Naja, fast die gesamte Palette. Das Foley-Team hatte noch ein paar weitere Ideen im Petto. Nehmen wir diese Szene. Ein Sounddesigner bemerkte, wie der alte Rexy seinen Kopf hin und her schüttelte wie ein Hund, der mit einem Spielzeug spielt. Also nahmen sie sich selbst auf, wie sie mit einem Jack Russell spielten und fingen dessen Knurren ein, das in etwa so klingt. Wenn der T-Rex also in Jurassic Park frisst, hört man das unverkennbare Geräusch eines aufgeregten Hundes, was beweist, dass das Monster nichts anderes ist als ein großer Welpe. Bleiben wir bei Science Fiction und gehen wir von Dinosauriern zu einer weit, weit entfernten Galaxis. Die Star Wars-Reihe ist voller berühmter Soundeffekte, von denen viele vom legendären Sounddesigner Ben Burtt stammen. Burtt hat von Anfang an Star Wars mitgearbeitet und als es darum ging, die Sounds für das ikonische Lichtschwert zu kreieren, fing er damit an, einen brummenden Filmprojektor wie diesen aufzunehmen. Ben baute dann auf diesem Sound auf, indem er ein Mikrofon nahm und es an einen alten Fernseher hielt, der ein summendes Feedback erzeugte. Diese Elemente bildeten das Lichtschwert, aber Ben wusste, dass sich der Sound ändern musste, wenn die Waffe durch die Luft geschwungen wird.
Er löste dieses Problem, indem er die summenden Geräusche über einen Lautsprecher abspielte und ein Mikrofon vor diesem bewegte, wodurch sich die Intensität im Einklang mit den Bewegungen der Figuren veränderte. Als Ben diese Geräusche kombinierte, war das Lichtschwert fertig und er konnte sich einer weiteren legendären Waffe widmen, den Blastern. Unglaublicherweise entwickelte Ben diesen legendären Sound durch Zufall, während er in Pennsylvania wanderte. Als er unter einem Funkturm in den Pocono Mountains entlang ging, verfing sich sein Rucksack an einem Stahlseil und verursachte ein lautes Zirpen wie dieses. Bird gefiel der Klang so gut, dass er später seine Aufnahmegeräte zu einem ähnlichen Funkturm in der Nähe von LA mitnahm und mit einem Schraubenschlüssel auf dessen Drähte schlug, um den Klang für alle Blaster in Star Wars zu erzeugen. Nachdem die Waffen für Star Wars fertig waren, musste Ben sich um die Raumschiffe des Filmes kümmern. Das Kreischen des TIE Fighters ist legendär und unglaublicherweise stammt dieser Sound von einem trompetenden Elefanten aus dem Film The Roots of Heaven von 1958. Dieser Ton ist einer der wenigen Star Wars Sounds, die Bird nicht selbst gemacht hat. Aber seine innovative, ungewöhnliche Idee, Elefanten zu verwenden, hat sich echt gelohnt, denn das tierische Kreischen des TIE Fighters ist zu einem der markantesten Sounds der Filmgeschichte geworden. Abgesehen von Blastern, Laserschwertern und Raumschiffen mussten Sounddesigner oft an Sounds arbeiten, die nicht so futuristisch sind. Zum Beispiel an einem tapferen Ritter, der auf einem Pferd reitet. Das präzise Erzeugen von Pferdegeräuschen ist eine häufige Aufgabe für Geräuschemacher, aber es ist ein Prozess, der mehrere Schritte erfordert. Zuerst arbeiten sie an den Hufen des Pferdes, indem sie einen harten Gegenstand im Takt der Bewegungen auf den Boden schlagen. Dann imitiert der Geräuschemacher den Sattel und die Zügel des Pferdes, indem er mit Ketten und Leder rasselt. Wenn das Pferd von einem tapferen Ritter geritten wird, lassen sie ihren inneren Sir Scrap-A-Lot freien Lauf, indem sie etwas Altmetall in ihren Körper halten und auf- und abhüpfen. Diese Geräusche sind für sich genommen nicht sehr überzeugend und sehen ehrlich gesagt etwas seltsam aus, aber wenn sie kombiniert werden, klingen sie bemerkenswert ähnlich wie ein galoppierendes Pferd. Kommen wir von Schwertern und Sätteln zu einer guten alten Faustschlacht. Das Action-Genre dreht sich darum, dass sich Leute gegenseitig ins Gesicht schlagen und ein Geräuschemacher erzeugt diese Geräusche oft, indem er auf rohes Fleisch schlägt. Es stellt sich also heraus, dass man doch dafür bezahlt werden kann, auf Fleisch zu schlagen. Diese Methode ist weit verbreitet, aber die Emmy-nominierte Geräuschemacherin Sana Kelly zeigt, dass man nicht zum Metzger gehen muss, um diesen Effekt zu erzielen, sondern stattdessen einen Boxhandschuh, einen Koffer und etwas Jeansstoff verwenden kann. Die Hohlheit des Koffers sorgt für eine tolle natürliche Fülle des Geräusches und ist ein weiteres Beispiel für den Einfallsreichtum unserer Geräuschemacherhelden. Aber auch übernatürliche Körperteile müssen Geräusche machen und Superheldenfilme erfordern ebenso kreative Geräuscheffekte. Als Wolverine im Jahr 2000 zum ersten Mal die charakteristischen Krallen auf der Leinwand zeigte, kombinierten Geräuschemacher die Geräusche des Ziehens eines Messers aus der Scheide mit dem Zerreißen eines Hühnerkadavers. Hör mal, ob du diese Geräusche hier erkennen kannst. Wie du gerade gehört hast, war das Ergebnis ein metallisches und zugleich fleischiges Geräusch, das in der gesamten X-Men-Reihe von Fox verwendet wurde. Es konnte sogar in X-Men 2 für die Bösewichte Lady Deathstrike mit ihrem Adamantium-Clown wiederverwendet werden. Hühnerfleisch ist wirklich das vielseitigste Fleisch. Natürlich führen Filmkämpfe, egal ob mit Klauen oder Fäusten, oft zu Verletzungen und wenn sich eine Figur in einem Film den Arm oder das Bein bricht, müssen die Geräuschemacher das grausige Geräusch nachbilden. Dieser Effekt klingt vielleicht schmerzhaft, wird aber tatsächlich erzeugt, indem man genau in dem Moment, in dem die Figur verletzt wird, eine große Handvoll Sellerie zerbricht.
Ich habe den Sellerie gebrochen, um einen gebrochenen Arm oder ein Bein zu simulieren und den Clip für maximale Wirkung beschleunigt, aber verschiedene Knochen erfordern unterschiedliche Soundeffekte. Als das Soundteam von Terminator 2 daran arbeitete, diesen zertretenen Schädel zu simulieren, nahmen sie ausgerechnet eine Handvoll Pistazien und zerkleinerten sie mit der Hand. Als ich diesen Sound nachgemacht habe, passte er nicht ganz zum Film, aber nachdem ich den Ton mit einer Bearbeitungssoftware, Shoutout an Ableton Live, verändert habe, passte er ziemlich gut zur Szene. Das war nicht das einzige Mal, dass das Soundteam von Terminator 2 die Küche geplündert hat, um einen Effekt zu erzeugen. Im Film wird Sarah Connor von einem formwandelnden Flüssigmetallroboter, dem T-1000, verfolgt. Wenn der T-1000 beschossen wird, gehen die Kugeln durch seinen flüssigen Körper und machen ein nasses Plop, wenn sie auf der anderen Seite wieder rauskommen. Um diesen Sound zu erzeugen, brachten die Geräuschemacher etwas Klebriges mit ein bisschen Gewicht und sie haben den Effekt erzielt, indem sie ein Trinkglas genommen und es in einen riesigen Eimer Joghurt fallen gelassen haben. Lecker! Bisher haben wir uns mit Schusswunden und Knochenbrüchen rumgeschlagen, also lass uns jetzt zur romantischen Seite von Hollywood gehen. Ich persönlich finde kitschige Liebeskomödien icky, aber die Art und Weise, wie Geräuschemacher an romantischen Szenen arbeiten, ist nicht so schön. Wenn sich zwei Figuren in einer Szene küssen, wird von den Geräuschemachern nicht erwartet, dass sie sich in der Aufnahmekabine küssen. Sie küssen einfach ihre eigenen Hände, um das Geräusch nachzuahmen. Ich bin mir sicher, dass die Geräuschemacher, die an James Camerons Titanic gearbeitet haben, während der Arbeit in den vielen Liebesszenen des Films sehr vertraut mit ihren Händen geworden sind. Aber Achtung, Spoiler! Am Ende sinkt das Schiff und die unglücklichen Liebenden treiben im eisigen Atlantik. Come back! Come back! Als Rose in dieser Szene ihren Kopf bewegt, löst sich ihr gefrorenes Haar von der Holztür, auf der sie treibt. Das erzeugt ein leises Hintergrundgeräusch, das das Team erzeugt hat, indem es einen ganzen Kopfsalat eingefroren und dann die Blätter abgezogen hat. Dieses Geräusch ist unglaublich subtil und zeigt die Liebe zum Detail der Filmton-Teams, aber Sounddesigner arbeiten auch viel mit größeren Eisstücken. Das Geräusch dieses brechenden Gletschers ist ziemlich kraftvoll, kann aber mit überraschend kleinen Requisiten nachgebildet werden. Wenn dieses Kraut über eine getrocknete Orange gekratzt wird, klingt das genau wie brechendes Eis, hat aber immer noch nicht die Kraft eines zerbröckelnden Gletschers. Deshalb bearbeiten Geräuschemacher dieses Geräusch digital mit Verzerrungseffekten, Frequenzausgleich und Hall, damit es besser zur Szene passt. Die Audiobearbeitung kann natürlich ein hilfreiches Werkzeug sein, aber Geräuschemacher versuchen oft, ein Geräusch komplett praktisch mit minimaler Nachbearbeitung nachzubauen. Manchmal braucht man dafür echt verrückte Requisiten. Nehmen wir zum Beispiel eine Szene, in der eine Frau mit ihren langen Fingernägeln auf eine Oberfläche klopft. Als Mann mit kurzen Fingernägeln würde man erwarten, dass Geräuschemacher Stephen Fraticelli Schwierigkeiten hatte, diese Szene nachzubauen. Mit Hilfe seiner selbstgemachten Fingernagel-Handschuhe kann Stephen jedoch jederzeit seine innere Diva zum Vorschein bringen. Mit dieser Ausrüstung kann er lange Fingernägel perfekt imitieren und sogar das Tippen einer SMS nachahmen. Aber Stephen ist nicht der einzige Geräuschemacher, der Soundeffekte mit Requisiten macht. Als der Geräuschemacher Alexa Kolakovic versuchte, die Geräusche dieses Schützen nachzuahmen, beschloss er, die Figur zu imitieren, indem er eine Tasche mit Metallverzierungen nahm, sie wie eine Waffe trug und jede Bewegung der Figur kopierte. Natürlich kann diese Technik und ähnliche Techniken verwendet werden, um die Geräusche jedes bewaffneten Mannes in Bewegung zu erzeugen, einschließlich Charaktere in Videospielen wie Fortnite. Das ist zum Glück ein bisschen sicherer, als einen echten bewaffneten Mann in dein Tonstudio einzuladen.
Eine Requisite in die Hand zu nehmen und herumzuwerfen, scheint eine überraschend einfache Methode zu sein, um die Geräusche eines bewaffneten Schützen zu simulieren, aber es stellt sich heraus, dass eine ähnliche Technik verwendet werden kann, um eine ganze Armee nachzuahmen. Die Soundeffekte in dem Epos Spartacus aus dem Jahr 1960 wurden von Jack Foley erstellt, dem Namensgeber und Erfinder der Foley-Kunst. Jack hat viele der Techniken entwickelt, die heute in der Geräuscheeffekte-Kunst bekannt sind, und als er den Auftrag bekam, den Klang dieser historischen Armee nachzuahmen, hat er angeblich seine Autoschlüssel gezückt. Das metallische Klirren der Schlüssel imitiert überraschend gut das Geräusch von klirrenden Rüstungen, und die Trommeln im Soundtrack sorgen für einen kraftvollen Rhythmus. Die Verwendung von Schlüsseln zur Imitation einer Armee ist genial, aber manchmal ist die beste Methode, um das Geräusch eines riesigen Objektes zu simulieren, die Verwendung einer ebenso großen Requisite. In der Szene aus Jäger des verlorenen Schatzes jagt ein riesiger Felsbrocken Indiana Jones, während er durch eine alte Grabstätte kracht. Leider hatten die Sounddesigner keinen Felsbrocken zur Hand, sodass sie gezwungen waren, den Klang nachzubilden, indem sie eine schwere Rasenwalze und einen Honda-Kombi auf die Spitze eines Kieselhügels schleppen und sie nach unten rollen ließen. Es überrascht nicht, dass das Geräusch dieser schweren Gegenstände, die einen Abhang herunterrollen, dem eines Felsbrockens sehr ähnlich klang und somit den perfekten Sound für diese Szene lieferte. Schauen wir uns einen weiteren Film von Steven Spielberg an, in dem es um einen Außerirdischen geht, der einfach nur nach Hause telefonieren will. Während der Arbeit an E.T. engagierte Spielberg die Geräuschemacherin Joanne Rowe, um seinem Alien einen flüssigen und freundlichen Klang zu verleihen. Nach vielen Experimenten simulierte Rowe das Geräusch der Bewegungen des Aliens, indem sie Leber und Popcorn in einem Plastikbehälter schüttelte und ein mit Wackelpudding gefülltes T-Shirt manipulierte, wodurch Geräusche wie dieses entstanden. Jedes Mal, wenn sich E.T. bewegt, sind alle 3 Geräusche zu hören, und Rose einzigartige Geräuscheffekte brachten ihr 2 Oscars für Sounddesign ein, und dabei hat mir meine Mutter immer gesagt, ich soll nicht mit Essen spielen. Das Wackeln des Wackelpuddings hat mich hungrig gemacht, also schauen wir uns mal an, wie Geräuschemacher das Geräusch von Obst beim Essen simulieren. In Naturdokumentationen ist die Kamera normalerweise weit weg von den Tieren, um wirklich hochwertige Geräusche aufzunehmen, und Geräuschemacher müssen den gesamten Ton ergänzen. Genau, wenn ein Tier auf dem Bildschirm frisst, knabbert ein Geräuschemacher wie unser alter Kumpel Steven an verschiedenen Lebensmitteln, um das Fressen perfekt nachzuahmen, sodass sie wie ein Affe oder Pferd essen. Kommen wir vom Essen zum Kochen und hören uns die Geräusche an, die beim Kochen einer leckeren Suppe in Disneys Ratatouille entstehen. Wenn Remy, die Ratte, diese Suppe zum Kochen bringt, denkst du wahrscheinlich, dass du Kräuter und Gemüse in einen riesigen Topf brodeln hörst. Das Geräusch, das du aber gerade gehört hast, stammt jedoch von mir, der mit einem Strohhalm in ein Glas Wasser bläst. Wenn ich das Wasser zum Blubbern bringe, ist das Geräusch nicht von dem Geräusch von Remys Suppe zu unterscheiden, und genau diese Methode wird in Hollywood häufig verwendet, um blubbernde Flüssigkeiten nachzuahmen, vom Hexenkessel bis zum Chemieexperiment. Foley-Künstler arbeiten auch regelmäßig an Szenen mit viel größeren Gewässern. Sounddesigner fahren normalerweise nicht an den Strand, um diese Geräusche aufzunehmen, da hochwertige Foley-Studios oft über ein größeres Betonbecken verfügen, um Geräusche aus dem Meer oder Schwimmbädern zu simulieren. Am häufigsten wird Wasser in Filmen natürlich zur Simulation von Regengeräuschen verwendet. Sana Kelly von Real Foley Sound benutzt eine Gießkanne, um Regen nachzuahmen, und gießt das Wasser je nach Szene auf verschiedene Materialien. Wenn Regen auf ein Auto fällt, gießt sie Wasser auf ein Metallblech, aber wenn sich die Szene ändert, kann sie das Metall einfach gegen ein anderes Material austauschen, zum Beispiel einen Regenschirm.
Wenn ein Geräuschemacher das Geräusch von Regen nachbilden will, ohne sich die Hände nass zu machen, kann er einen ähnlichen Effekt mit einer Bratpfanne erzielen, wie Charlie Cook hier zeigt. Charlie ist spezialisiert, neue, kreative Wege zu finden, um Soundeffekte zu erzeugen, und mit seiner Frühstückslösung beweist Charlie, dass Lebensmittel für Effekte verwendet werden können, die toll klingen und noch besser riechen. Aber wenn es einen Ort im Kino gibt, an dem es normalerweise regnet, dann sind es die dunklen und stürmischen Nächte eines bestimmten Genres: Horror. Entschuldigung, Horrorfilme verwenden eine Reihe einzigartiger Soundeffekte, um das Publikum zu erschrecken, und eines der bekanntesten Beispiele ist das Knarren von Dielen in einem Spukhaus. Ein professionelles Geräuschestudio verfügt in der Regel über eine knarrende Holzplatte, mit der sich genau dieser Effekt originalgetreu nachbilden lässt. Wenn du aber gerade kein Geräuschestudio zur Hand hast, kannst du diesen Sound auch zu Hause nachbilden, indem du Druck auf einem Ballon ausübst, wie der niederländische Geräuschemacher Poels demonstriert. Bleiben wir beim Horror und kommen wir zu A Quiet Place, einem Film über blinde Aliens, die mit ihrem hypersensiblen Gehör nach ihrer Beute lauschen. Die Sounddesigner des Films wollten einen Echo-Ortungseffekt erzeugen, um das Gehör der Monster zu simulieren, das gleichzeitig elektrisch und fleischig klingen sollte. Hier ist der Sound. Und wie haben sie das gemacht? Naja, indem sie einen Haufen Trauben mit einem Taser geschockt haben natürlich. Die Sounddesigner verlangsamten den Klang der elektrischen Impulse des Tasers, um die Klickgeräusche des Tasers zu betonen, und das ergab das perfekte Geräusch für die Echoortung des Monsters. Hat noch jemand das Gefühl, dass diese Geräuschemacher nur dafür bezahlt werden, herumzuspielen? Ich meine, ich wäre sofort dabei, aber es gibt nicht viele Jobs, bei denen man täglich Obst mit Stromschlägen traktieren darf. Zum Glück werden einige Filmmonster auf viel einfachere Weise erschaffen. Der epische Film Dune von 2021 zeigt einen ikonischen riesigen Wurm, der unter dem Sand eines Wüstenplaneten schwimmt und seine Beute verschlingt. Die Art und Weise, wie der Sandwurm verschlingt, ist monströs, aber das Geräusch, das dabei entsteht, stammt eigentlich von einem Geräuschemacher namens Mark Manini, der sich ein Mikrofon in den Mund steckt und große Menge Luft einsaugt. Als die Luft direkt am Mikrofon vorbeiströmte, entstand ein lautes Rauschen, wodurch Mikes ganzer menschlicher Mund das ganze perfekte Schluckgeräusch eines Aliens erzeugte, natürlich mit einigen Audioeffekten. Um beim Thema riesiger außerirdischer Kreaturen zu bleiben, bei der Entwicklung der Ikran in Avatar wies James Cameron sein Soundteam an, die seltsamsten Kreaturen zu erschaffen, die jemals in einem Film zu sehen waren. Die Schreie der Ikran klingen sehr außerirdisch, aber es stellt sich heraus, dass sie aus dem Zischen junger Schwäne, dem schweren Atmen von Pferden und verschiedenen Reptilienzüchen bestehen. Das Ergebnis war ein Kreaturengeräusch, das auf der Erde unmöglich existieren konnte, aber eigentlich doch schon irgendwie war's. Im Gegensatz dazu sind nicht alle Science-Fiction- und Fantasy-Kreaturen so groß wie die Ikran aus Avatar. Bei der Arbeit an dem Fantasy-Film Johannes hat der legendäre Stephen Fraticelli das Flattern von Feenflügeln nachgebildet, indem er getrockneten Seetang gegen ein sich drehendes Fahrradrad gehalten hat. Überraschend elegant. Mit seinen gruseligen Produzenten und dem schrecklichen Verkehr will man nicht zu viel Zeit in Hollywood verbringen. Also lassen wir die Filmindustrie für einen Moment hinter uns, während ich versuche, die Geräusche des weltweit meistverkauften Videospiels Minecraft nachzubilden. Der Ton in diesem Clip klingt vielleicht so, als würde Steve über Grasblöcke laufen, aber eigentlich ist es das Geräusch, das entsteht, wenn ich mit meiner Zahnbürste über meine Jeans fahre. Eine weitere gängige Foley-Methode. Hier ist der Original-Soundeffekt des Spiels zum Vergleich. Als nächstes schauen wir uns den Schaden an.
Dieser Sound lässt das Herz jedes Minecraft-Spielers höher schlagen und das laute Klatschen kann man nachmachen, indem man eine volle Streichholzschachtel nimmt und wiederholt mit einem Stift darauf schlägt, so wie ich es gemacht habe, um den Sound zu erzeugen, den du gerade gehört hast. Jetzt, wo unsere Gesundheit so niedrig ist, müssen wir etwas essen, um sie wiederherzustellen. Um diesen Sound zu erzeugen, habe ich einfach mit einem Messer kräftig auf einige Cheetos geschnitten, wodurch ein lautes Knirschen entstand. Sobald deine Gesundheitsanzeige voll ist, kannst du Bergbau betreiben. Das Zerschlagen von Erdblöcken kann simuliert werden, indem man etwas Kies schüttelt und ihn in einen Karton wirft. Eine ähnliche Technik wird zum Zerschlagen von Sand verwendet. Um diesen Klang zu erzeugen, schüttelt man beim Graben Kies in einem Metall-Takeaway-Behälter und zieht dann schnell eine Mülltüte durch die Hand, um den Block zu zerschlagen. Nachdem wir diese Blöcke abgebaut haben, können wir zu unserer Basis zurückkehren und uns ans Feuer setzen. Um diesen warmen Soundeffekt zu erzeugen, musst du lediglich etwas Luftpolsterfolie zerknittern und gleichzeitig einige Blasen platzen lassen, um das Knistern des Feuers zu imitieren. Kehren wir zurück nach Hollywood und schauen wir uns einen der irreführendsten Soundeffekte an, die in Filmen verwendet werden. Wenn du dir einen Weißkopfseeadler vorstellst, der über die amerikanische Wildnis fliegt, stellst du dir wahrscheinlich vor, dass er so schreit. Das ist ikonisch, fast so amerikanisch wie mit einem Mobilitätsroller durch den Walmart zu fahren, aber in Wirklichkeit klingt Amerikas nationales Vogelsymbol für Stärke und Freiheit eher wie eine glorifizierte Möwe. Dieses Missverständnis entstand in den Anfängen Hollywoods, als einige unbekannte Sounddesigner begannen, das Kreischen eines Rotschwanzbussards durch das Kreischen eines Adlers zu ersetzen. Diese Sounddesigner entschieden, dass der Ruf eines Bussards viel besser zum mächtigen Vogel passte und moderne Filme verwenden ihn immer noch, wenn Adler auf der Leinwand fliegen, um ihnen die Stimme eines Raubtiers statt die eines quietschenden Einkaufswagens zu verleihen. Von dieser Vogelimitation bis hin zu mit einem Elektroschocker behandelten Weintrauben haben wir einige der seltsamen und wunderbaren Dinge erkundet, die Sounddesigner tun, um Soundeffekte zu erzeugen. Daher scheint es mir nur richtig, dass wir zum Abschluss einen Blick auf die wohl seltsamste Sache werfen, die ein Geräuschemacher jemals gemacht hat. The Lighthouse ist ein seltsamer und wunderbarer Psychothriller aus dem Jahr 2019, in dem zwei Charaktere sich gegenseitig wiederholt vollfurzen. Der Soundeditor Damien Volpe hat sich über die Entstehung dieser wahnsinnigen Fürze im Film sehr bedeckt gehalten, aber er hat bestätigt, dass sein Team sie praktisch in seinem Studio erzeugt hat. Da Damien keine Erklärung abgegeben hat, können wir uns nicht sicher sein, wie sie entstanden sind, aber seine Scham über ihre Entstehung hat zu einer populären Theorie geführt. Die Geräuschemacher haben in ein Mikrofon gefurzt und den Sound in einem großen Hollywood-Film verwendet. Ach, die Schönheit des Kinos. Und Schnitt. Nun, es sieht aus, als hätten wir uns bis zur Zeitlinie durchgefurzt und sind damit am Ende unserer Reise durch die Welt der berühmten Soundeffekte angelangt. Welche unglaubliche Geräuschetechnik hat dich am meisten überrascht? Schreib es mir gerne in die Kommentare unten und danke fürs Zuschauen.